Ich hab e wichtige Lebensfrage für eich. Dat's ihr lieber e Bier trinke, das e bissel Pisse enthält, oder lieber e Bier trinke, das Asche und en Zigarettenstummel enthält? Boah. Vreni? Ich glaub, ich tät lieber die Asche saufen. Okay, is e Ansage. Und du hast dann den Zigarettenstummel aber aa im Mund, gell? Bleibst du beim Zigarettenbier? Is das mei Pisse oder andere? Die Frage find ich wichtig. Oh, okay. In welchem Szenario pisst man in sein eigenes Bier? Also mit meiner Pisse net besser werden, tatsächlich. E bissel besser wie mit fremder schon, wenn ich ehrlich bin. Echt? Ich bleib bei der Asche. Jedem schmeckt was anders. Und hoff, dass ich nie in die Situation komm. Also, ich weiß net, ob ihr schon mal Mate probiert habt, aber ich find, das schmeckt so e bissel nach Aschenbecher und irgendwie hab ich mich an diesen Geschmack gewohnt und glaub, dass ich deswegen Bier mit Asche und Zigaretten gut aushalten kann. Ich tät aa das nemme. Okay. Du, Anja, was tätst du nemme? In der Tat hab ich ja das Pissebier genommen und ich kenn e andere Person, die am Freitag das Zigarettenbier hatte. Daher, ja, beides sehr, sehr, sehr zu empfehlen. Der Kid Rap hat nämlich bei seinem Auftritt am Freitag, er hat jemand anders da einiaschen lassen, hat das vergessen und hat sich dann umdreht, hat während dem Auftritt einen Schluck von diesem Bier genommen und hatte nicht nur die Asche, sondern auch den Zigarettenstummel einer anderen Person im Mund auf der Bühne. Und wo hast du Pissebier getrunken? Gestern in der Erdinger Therme. Ich hab's mir fast gedacht. Da ist sehr viel Poolwasser auf diese Bühne gekommen und ich hab halt dann trotzdem, ich hatte ein offenes Bier, also in einem Becher drin, und mir war schon bewusst, dass da sehr viel Wasser in dieses Bier eini ist, aber ich war unter Adrenalin und ich hatte Durst, mein Gott. Aber irgendjemand in diesem Bad, der da gestern war, soll sich auf jeden Fall untersuchen lassen. Also ich hab da irgendwas rausgeschmeckt. Da ist irgendein Harnwegsinfekt im Gange. Ach du Scheiße. Die Rechnung für meine Labordiagnostik folgt. Ich sag's nur. Also bist du der Brunzprophet, oder wie schaut's aus? Aha, na gut. Bäh, ist das ein ekliger Podcast. Da schalte ich doch sofort aus. Unglaublich niveaulos. Wellensittich-Stammtisch. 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 Und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zu einer neuen Folge von eurem One and Only Lieblingspodcast, wie ihr sagen dat's. Und zwar sitzen hier mal wieder eine Chief Wellensittiche, der Hans Bavaria. Habe die Ehre. Nasenring Sabine. Hallo. Und ich als Wildpferd bin auch wieder mit dabei. Servus. Hallo, schön, dass ma da san. Ihr wisst es doch, ihr kennt unseren Ablauf doch mittlerweile besser als wir selber. Ihr schreibt uns manchmal auch, wenn wir unseren Ablauf nicht richtig einhalten, was denn da eigentlich los ist. Ja, ja, weißt es nimmer? Mit Liebesbriefe und Wellensittich der Woche, dass wir das mal verdraht haben und dann hat jemand gesagt, Entschuldigung, geht normalerweise anders. Naja, gut. Ja. Und wie ihr deswegen auch wisst, bedanken wir uns am Anfang der Folge für euer wunderbares Feedback. Ihr wart wieder nur süß und ihr habt uns, weil ihr die Allergutsten seid, auch wieder sehr viele Fünf-Sterne-Bewertungen dagelassen. Und wie ihr wisst, schmecken uns die fantastisch. Wollen wir vielleicht einmal eine vorlesen? Weil bei Apple Podcasts zum Beispiel kann man da auch nicht nur fünf Sterne geben, sondern auch noch ein kleinen Feedback da lassen. So nämlich. Und das macht ihr manchmal. Und zwar hat der Wildschutz Jännerwein geschrieben: Saugeiler Podcast mit drei sehr sympathischen Mädels, obwohl eine aus Niederbayern ist. Das ist gut. Sidekick aus der Oberpfalz, Bussi-Emoji. Hab euren Rat befolgt und von Anfang an gehört. Viele lange Dienstreisen wurden so versüßt. Danke. Na, danke. Ich möchte kurz sagen, dass wir das letzte Mal festgestellt haben, dass Niederbayern eigentlich nie zurückschießt. Na. Also, Wobei, es stimmt nicht. Bei meiner Brezenaussage kam sehr viel Hass aus Niederbayern, dass die niederbayerischen Brezen nicht so gut schmecken. Da kam auch sehr viel: „Was? Na, unsere Brezen sind voll gut.“ Also es war auch so ein Feedback mit dabei. Es war nicht nur Hass. Ja, weil also der Niederbayern-Beef, der geht schon eher nach Niederbayern, als wie dass Niederbayern gegen Oberbayern und Oberpfalz schießen, hab ich so das Gefühl. Also irgendwie hat's uns dann auch leid da letztes Mal. Danke, danke. Ich weiß nicht, ob's daran liegt, dass wir zu blöd sind, dass wir checken, dass wir beleidigt werden, oder ob's uns einfach ein bisschen wurscht ist. Wir lieben Niederbayern doch, das wisst's eh. Ja. Jemand hat da drunter geschrieben, eine sehr weise Person, unter das Brezenvideo, dass zwischen Niederbayern und Oberbayern halt eine Hassliebe ist. Also, dass man im Zweifel halt doch zusammenhält, so ungefähr, dass das halt lustig gemeint ist. Hab ich mir gedacht, naja, du bist auf jeden Fall ein Durchblicker. So ein Sherlock. Der, ach du Scheiße. Der Page Clapton Hendrix hat uns geschrieben: „Ich fasselt aus. Tipp: Nicht im Gym anhören. Mich hätte vor Lachen fast die Langhantel erdrückt.“ Und da können wir nur sagen, Gott sei Dank nicht, weil sonst hättest ja diese Folge nicht hören können und, weiß ich nicht, unsere Videos liken. Wir brauchen dich noch. So. Also, zirk durch im Gym, aber vielleicht ohne uns. Aber lass uns da raus. Na, sehr lieb. Und mich hat noch eine Bewertung ein bissel geil gemacht. Oh, ich weiß, wo, ja, ne. Ja, ich hasse alles dran. Ich les vor, okay. Oder willst du auch nicht? Ja. Na, das, ich genieß es nochmal. Genieß es nochmal. Überschrift: Blaulicht erprobt. Schee is. Von Miffilicious 1980. Und zwar: Danke für jede Woche mit einer weiteren lustigen Folge mit Humor und bajuvarischem Irrsinn. In unserem Polizeidienstwagen läuft euer Podcast rauf und runter. Einfach schee. Merci. Und da sag ich doch nur Danke. Freut mich sehr. Das ist so eklig, Anja. Das ist so eklig. No Kink Shaming hier, gell? Sagst du immer. Stimmt, das sag ich wirklich immer. Ich nehm's zurück. Aber mach's woanders. Grüße an alle Polizistinnen und Polizisten. Bleibt's weiterhin hoaß. Bäh. Machen wir bitte weiter. In diesem Sinne, wir freuen uns, wenn ihr Fünf-Sterne-Körnchen gönnt. Die pickt man nämlich neben die vergorenen Körnchen am liebsten auf. Daher danke dafür. Merci. Und was auch passiert ist, wir haben sie gemeinsam mit euch haben wir's geknackt. Nicht nur auf Facebook vor ein paar Tagen, sondern auch auf Instagram die 8888 Follower. Es hat mein Acht-Fetisch, es geht sehr viel um meine Fetische heut, sehr befriedigt. Danke dafür. Und wir haben gesagt, wir trinken da einen Shot drauf und das machen wir jetzt. Und na, die sind nimmer kalt. Danke der Nachfrage. Meiner kommt frisch aus dem Gefrierschrank, also meiner ist noch kalt. Ach, hast es du grad nochmal geholt? Mhm. Ich hab meine ja schon verschütt einmal. Weil meine Technik zusammengebrochen ist und leider dann den Schnaps verschütt hat. Naja, ich hab einen frischen. Auf euch, liebe Wellensittiche. Cheers. Merci, cheers. Cheers. Merci euch. Oh, nein, ich möcht echt nicht. Oh Gott. Oh, ich hasse Klari so sehr. Boah, ist das schlimm. Boah, ist das schlimm. Oh. Boah, mich friert's. Ich hasse den Geschmack so sehr. Anja woant fast. Aber ich wollt mal einen Schnaps trinken, weil wir kriegen immer geschimpft, wenn wir einen Likör trinken. Aber ihr zwei habt jetzt einen Likör getrunken, gell, ihr Arschlöcher. Oh, ich mach grad eine schlimme Zeit in meinem Körper durch. Ja, genau, deswegen trink ich nicht. Oh, ich hatte einen Willi, einen warmen Willi. Oh, war das grad schlimm. Boah. Nee. Boah, ich glaub, ich speib gleich. Sagst halt Bescheid, wenn wir kurz stoppen müssen. Also danke und folgt uns doch weiterhin gern auf Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, auf Spotify. Apple weiß ich nicht, ob man's machen kann, aber wahrscheinlich schon. Glocke aktivieren, überall. Ist doch nicht zu viel verlangt. Kommentare schreiben, Bewertungen da lassen. Wir freuen uns wirklich sehr. Automatische Downloads einstellen bei Spotify und Apple. So. Aha. Ein kleines Service-Announcement noch. Der ein oder andere aufmerksame Sittich hat's vielleicht schon gemerkt, aber unsere Podcast-Folgen auf YouTube kommen ab jetzt immer auf den Wellensittich-Stammtisch. Kanal bitte diesen auch abonnieren und gerne unsere Folgen dort anschauen. Das war sehr schee, weil vielleicht kenne mer dann irgendwann YouTube-Partner werden und ich hoff drauf, dass das die erste stabile Beziehung in meinem Leben werden dad. Ihr kennt's mir helfen, dut es doch. Wie war's? Das hat grad ein bissel weh do. Im Zweifel einfach, ja, was erwartest? Im Zweifel einfach durchlaufen lassen. Letztes Mal hat's gesagt, wir werden langsam Freunde. Ja. Langsam. Langsam. Ja, nicht gesagt, dass wir schon sind. Okay. Ja. Aber ich kann mir vorstellen, wer das Problem in deinem Leben ist, dass da keine stabile Beziehung ist. Wow. Das wird jetzt deep. Wer denn? Wie gestern. Ich frag nur, was denn? Im Wellenbad. Da haben meine Posaunistin und ich grad echt ein deepes Gespräch gehabt darüber, wie schnell das Leben vorbei sein kann und so, und dass man jede Sekunde genießen muss. Das hab ich nicht gehört. Sind der Rest ihre nackten Zehen so zwischen uns gegangen. Weil sie so auf ihrer Schwimmnudel da drin ist. Wir haben hier gerade ein tiefgründiges Gespräch. Das hab ich nicht mitgekriegt. Ich war im Zen-Modus. Meine Zehen wollen das auch erfahren. Ja. Die sollen das auch hören. Oh Mann. Naja, also okay. Naja. Danke. Jetzt, mir fallt eigentlich auch kein valider Grund ein, warum sie nicht dabei sein dürfen. Also, danke. Ja, danke. Sind wir schon beim Thema, denn es war wieder soweit. Wir haben wieder Wellensittiche in freier Wildbahn getroffen. Juhu. Und sie haben erquickend mit ihren Flügel aufs Wasser der Therme Erding eingeschlagen. Das war wunderschön. Ja. Denn ich hatt gestern mit meine Brassmädels einen Auftritt in der Therme Erding bei einer Brass-Poolparty und das war wirklich der Wahnsinn. Und ich hab ja nur die besten Arbeitskolleginnen dabei gehabt gestern. War ja wunderschön. Denn auch hier, aufmerksame Wellensittiche haben's ja mitgekriegt, hier auch die Chiefs waren mit am Start. Wuhu. Jawohl. Na, du bist die beste Arbeitskollegin. Das ist echt schlimm. Immer wenn ich Arbeitskollegen hör, dann denk ich an den Trailerpark-Song mit „Wir sind Arbeitskollegen, Arbeitskollegen und Kollegen sind für'n Arsch.“ Naja. Wir sind drei Kollegen, das sind zwei Kollegen zu viel. Und jetzt bitte auch noch die andere Zeile zitieren. Nee, nee. Ah ja, genau. Wir sind Arbeitskollegen, doch was hält mich davon ab, privat Verena vom Fahrrad zu treten? Ja. Dei krasse Impulskontrolle holt di ab. Und wir sind dir dankbar dafür. Ich mach mir Sorgen. Verena dad sich alles brechen. Du kennst sie doch. Die tut sich doch immer weh. Das ist echt schlimm. Ja, wir sind ja sehr davon ausgegangen, dass uns pfutzen lässt auf der nassen Bühne, aber alle drei überstanden. Stabil. Können wir vielleicht einmal klatschen, liebe Wellensittiche? Ja, natürlich. Magst du anfangen? Nein, eigentlich nicht. Du warst ja von Anfang an mit dabei. Ja, ihr müsst mich einmal abholen. Ah, okay, okay, okay. Ja, die Anja und ich, wir haben uns getroffen auf dem Parkplatz der Therme Erding und dann sind wir auch schon gemeinsam reingerollert. Wer ist z'spat gekommen? Ich möcht's einmal hören aus deinem Mund. Ich. Z'spat ist relativ. Habt ihr's gehört? Habt ihr's gehört, liebe Wellensittiche? Das kann ich grad gar nicht fassen. Alle in den Kalender ein, alle in den Kalender. Zückt's raus, ein kleiner Kalender. Schreibt's ein, Verena ist z'spat gekommen. Weil wir erleben's nicht nochmal. Naja. Was? 5 Minuten. Krass, oder? Oha, wie konnte das geschehen? Ja. Die Anja hat sich dann entschieden, mit mir z'spat zu kommen, weil sie ist dann noch nicht reingegangen und hat auf mich gewartet. Sorry dafür, Therme Erding. Aber dann stand man noch eine ganze Zeit lang in der Eingangshalle von der Therme, bis dann mal irgendwann irgendwer gekommen ist, der uns mitgenommen hat. Also so schlimm kann's dann nicht gewesen sein, glaub ich. Ja, wir hätten auch die Bühne niemals gefunden, ne? Nein. Nein, das hat schon mal Also, wirklich. Wir sind durch sämtliche Gänge gegangen, wo der Mitarbeiter immer wieder aufsperren hat müssen und keine Ahnung was. Also es war Irrgarten. Ich hab dann zu ihm gesagt: „Danke, hätten wir ohne dich gefunden, als wir da waren.“ Gar kein Problem gewesen. Na, vor allem, wenn ich so richtig unwürdig, sehr viel würdelose Momente gehabt gestern. So unwürdig hab ich die ganze Zeit meinen Koffer geschoben, also den Technik, Rack nennt man das, glaub ich. Quasi so was, was man dann so am Boden schiebt. Der ist sehr niedrig, ja. Ja, es war sehr, sehr niedrig. War ich ein bissel Quasimodo und hab das ewig lang geschoben. Oh nein. Na, war schön. Na, war schön. Man hätt da hinten hinfahren können. Hab ich nicht ganz kapiert. Naja. Mei. Ja, wusst ma erst, wo ma schon in die Eingangshalle gerollert haben und da sind ma eh schon weit gegangen gewesen mit dem Ding. Ja, eh schon wurscht, wurscht, wurscht. Schon wurscht, ja. Naja. Dann haben wir Soundcheck gehabt. Meine Brassmädels waren dann auch schon am Start. Maria, Marlene und Johanna, also Tuba, Trompete und Posaune. Die Johanna ist kurzfristig eingesprungen, also dann mal ein dickes Danke an die. Die Johanna von den Partyhexen, eine rein weibliche Partyband. Gibt's nicht. Mega geil. Engagiert's die auf jeden Fall mal. Und engagiert's die bitte in der Nähe von uns, dass mir da auch mal locker hie können und gescheit saufen können bei denen am Auftritt. Das tät mich sehr freuen. Ja. Na, ich hab keinen Husten mehr, danke der Nachfrage. Übrigens fangen da Wellensittiche jetzt auch schon damit an. Es haben mich tatsächlich auch die, wo ich so in freier Wildbahn getroffen hab, gefragt, ob ich einen Husten hab. Das hat mich sehr gefreut. Schön. Genau. Also, Johanna, nochmal merci, du bist eingesprungen für die Lisi, für meine Posaunistin, weil die kurzfristig leider ausgefallen ist. Und die Johanna hat sich das dann innerhalb von einem halben Tag alles drauf geschafft, die komplette Show. Also, krass. Merci dafür. Ja, und dann waren wir da beim Soundcheck und wir hatten da schon ziemlich viel Zuschauer, weil die Bühne war ja quasi an das große Außenbecken angeschlossen. Also mega geil, hast also außigehn können, also so ein Steg quasi in die Leit eine, sau cool. Ja. Und direkt vor der Bühne waren so Liegeplätze, also da, wo du normalerweise so halt chillen kannst, und dann kommt bestimmt immer so Sprudelwasser und so. Und dann haben sich die da alle so eingelegt so und haben halt zugeschaut. Das fand ich geil. Und ich hab gedacht, das wär jetzt gleich unangenehm, weil beim Soundcheck hat man normalerweise nicht so gern Besucher. Aber es war sau witzig eigentlich. Es war dann eigentlich schon voll die gute Stimmung beim Soundcheck. Und dann hat man auch schon richtig Lust auf den Auftritt, weil wenn das schon geil ist, ja, dann werd's eh. Ja, genau. Und dann sind wir ein bisschen im Backstage abgehangen. Da haben wir eine interessante Getränkesituation vorgefunden. Sehr interessant war die. Da war nämlich ein Kühlschrank und auf diesem Kühlschrank standen die kalten Getränke. Und der Kühlschrank war abgesperrt. Der war abgesperrt. Ja. Und wir waren dann, weil meine Brassmädels sind am Bodn gegangen und Johanna hat noch einen Frühschoppen gespielt. Fand ich auch geil. Wir waren dann da mit meiner Agentur drin gehockt, mit Dominik und Caro und Vreni und ich. Und zwei von vier haben schon an diesem Kühlschrank gezogen und genackelt, obwohl da ein Zettel war mit „Kühlschrank ist abgesperrt“. Zwei von vier haben's nicht geglaubt. Und Caro und ich waren dann der Meinung, wie blöd man eigentlich sein kann, dass man dann an diesem Kühlschrank nackelt. Und dann haben wir gesagt, ja gut, es steht jetzt 2 zu 2 von Leuten, die das machen oder halt nicht machen. Und dann hat der Dominik gesagt, mein Booker, naja, es wird jetzt gleich 3 zu 2 stehen für sie, weil jetzt kommt gleich Dres. Und ich hab alles auf die gesetzt, aber nein, es ist einer gekommen und hat auch an diesem Kühlschrank gezogen. Ja. Naja, er war halt wirklich abgesperrt. Also, zwei Sachen, die ich dazu gern sagen möcht. Ja. Erstens, lass ich mir net von einem Zettel sagen, was ich zum Tun und zum Lassen hab. So. Und zweitens, ich sag's jetzt, Verena. Zweitens hab ich ein Flurbriefing gekriegt, dass ich an dem Kühlschrank rütteln soll. Damit's 3 zu 2 steht. Ah, jetzt haben wir die Wahrheit. Okay. Ja, gut. Sie lässt sich nämlich sehr wohl, sie lässt sich sehr wohl von der Verena sagen, was zum Tun hat. Richtig. Stimmt. Krass. Ja. Aber meinst du, hättest angezogen, wenn du das nicht gewusst hättest? Also, ich wär wahrscheinlich an den Kühlschrank hingegangen und hätt dann den Zettel gesehen und hätt mir gedacht, ja gut, die Tatsache, dass da nix drin ist und dass da steht, es ist zugesperrt, ich brauch die Tür nicht anlangen. Also ich glaub, ich hätt's nicht gemacht. Echt? Du hast dafür einen anderen Schrank aufgemacht? Ja, stimmt. Wir waren in so einem Seminarraum von der Therme Erding und da war nur ein anderer Schrank drin und ich hab net dran gedacht, dass ich diesen Schrank aufmachen kann. Aber mein Booker hat auch irgendwann gesagt: „Ah ja, witzig, dass Sie den Schrank, wo die Box drin stehen, nicht zusperren.“ Warum? Warum machen mir Schränke hier auf? Was ist los? Ja, der hat mich gar net interessiert, der Schrank. Ich hab tatsächlich auch diesen, dass der Kühlschrank zugesperrt ist, Zettel öfter angeschaut. Und dann wollt ich mir halt wirklich versichern, dass das wirklich sei kann, dass kalte Getränke auf dem Kühlschrank stehen und der Kühlschrank zugesperrt ist. Weil warum? Ja. Aber wir sind auch eine sehr genügsame Travel Party, so nennt man das immer. Also Leute, die wo quasi mit bei der Produktion, bei den Künstlern dabei sind. Weil es hat auch niemand gefragt. Also niemand hat gefragt, warum ist unser Kühlschrank abgesperrt? Ja. Warum stehen die Getränke oben drauf? Na, wir haben gesagt, danke. Wir haben es einfach so hingenommen. Also, ja, liebe Veranstalterinnen und Veranstalter, wir stellen nicht viel Fragen, aber wir machen gern Schranktüren auf. Also, ja. Also sperrt's im Zweifel lieber zu. Aber wir haben nur geschaut, wir haben nichts gemacht. Na. Na. Na, wir haben die Therme Erding Kappis da lassen. Ja. Wenn ihr keine Handtücher da drin habt und wenn ihr keine Pausendosen da drin habt, dann braucht ihr euch keine Gedanken machen. Genau. Kommt nix weg. Und wer das nicht versteht, muss doch mal alte Folgen hören. Ihr wisst es doch eh, steigt's doch nicht jetzt erst ein. Ja. Fangt's doch von vorn an. Unbedingt. Was ich letztes Mal gemacht hab, ich hab letztes Mal in unsere alten Folgen eingehört und da erzählen wir schon in Folge 2, und ich find, das ist auch nochmal ein guter Zeitpunkt, um Danke zu sagen. Wir erzählen schon in Folge 2, dass wir in die Apple Podcast Charts sind. Vorm Joko und Klaas, glaub ich. Na, klar, Joko und Sophie Passmann. Sophie Passmann, die haben, glaub ich, einen Podcast. Ja, genau. Ja. Und da hat's uns schon das Hirn zerrissen und wir waren die Woche wieder in die Apple Podcast Charts in Österreich sehr weit vorn, auf Platz 26. Und da sagen wir doch einfach nur Danke, Österreich. Danke, Österreich. Ja, das ist richtig krass. Einfach am Platz vor die Drinis. Das ist ein Podcast, den ich seit Jahren her. Dann dahinter nur der von Nina Chuba und so. Also echt krass. Ja, ganz normal. Wo die Wellensittiche halt so sind. Vor der Nina Chuba und vor die Drinis. Naja. Ja. Das ist überhaupt kein Hirnfick für uns. Nein. Nein. Sie flattern ja überall umeinander. Alles klar. Aha, sagen wir da. Aha. Nein, da waren wir gar nicht aufgeregt. Wir sind generell sehr eine unaufgeregte Gruppe, sind wir. Ja. Ja, ganz ruhig. Wenn ihr uns eine liebe Nachricht schreibt, das berührt uns nicht. Danke dafür. Ja, was haben wir dann gemacht? Dann haben wir noch Burger gegessen, ein bisschen die anderen Bands zugehört. Und um 5 haben wir dann noch ein Social Media Video gedreht, wo wir bayerische Begriffe nennen haben müssen auf Zeit. Der Social Media Manager von der Therme Erding hat immer einen Buchstaben gesagt und Maria, meine Tubistin, und Vreni und ich haben quasi gegeneinander gespielt, wer zuerst einen Begriff damit sagen kann, und mir sind nur hochdeutsche Wörter eingefallen. Also es war schlimm. Oder ganz schlimme Schimpfwörter. Ah, ja, ja. Also die zwei haben mich komplett abgezogen. Eigentlich vor allem Verena, die ist richtig ausgerast. Ja. Aber warum bist du ausgerast, Verena? Woher kamen die Wörter in deinem Kopf? Ja. So. Aha, ja, das stimmt. Quelle auch angeben. Ein Wort kam von der Rest. Es war nur ein Niederbayerisch, glaub ich. Ich glaub auch. Es war auf jeden Fall so viel Niederbayerisch, dass der Social Media Manager dachte, du kommst aus Niederbayern. Ja. Das denken aber viel, dass ich da herkomm. Echt? Ja. Also da werde ich oft darauf angesprochen, was ich für einen Dialekt rede, ob ich aus Niederbayern bin. Nein. Ey, das ist doch überhaupt nicht niederbayerisch. Nein. Vielleicht für Leute, die nicht wissen, wie Niederbayerisch klingt, keine Ahnung. Vielleicht. Wird dir auch manchmal was anderes unterstellt, Res? Ich werde auch oft gefragt, aber ich bin letztes Mal gefragt worden, ob ich aus Rosenheim bin. Ob das der Rosenheimer Dialekt ist. Da hab ich mir gedacht, also überhaupt nicht, oder? Also nicht, dass ich was gegen Rosenheimer Dialekt hab, aber so klinge ich doch null. Ich find aber, ich hab so ein komplettes Mischmasch. Also ich red auch mit euch anders als mit meine Freundinnen von hier, von Niederbayern. Also ich hab mich schon ein bisschen an euch angepasst. Wenn mir dann im Gespräch mit euch was rausrutscht, was niederbayerisch ist, dann zuck ich auch so zusammen und denk, oh, look, Echt? Weil seit ich mit eich seit neuestem befreundet bin, locker, lose befreundet bin, sag ich aa nimmer fü, sondern fui für viel. Echt? Mhm. Ja, aha, zum Beispiel. Aha. Aha. Ich hab aa fui von der Anja übernommen tatsächlich. Also sowas wie auffe und owe hätt ich nie gesagt, das heißt bei uns nauf und nunter. Und mittlerweile, ich hab das immer zum Spaß gesagt, aber mittlerweile ist das jetzt drin, dass ich das so sag. Ah, okay, das sagt man bei uns aber aa. Also affe und owe. Aber es ist eh so random. Also ich hab echt das Gefühl, dass es von Dorf zu Dorf ist schon der Dialekt ein bissel anders. Deswegen langweilen mich. Sie langweilen mich so sehr, diese Leit. Ich mein, ich mach jetzt seit, keine Ahnung, 7 Jahren oder so Musik auf Boarisch und diese Leit, die wo dann schreiben, es heißt aber so und so. Und man denkt so, bist du noch nie aus deinem Dorf rausgekommen? Ja. Es ist doch wirklich schon zwei Dörfer weiter, redet man schon anders. Ja. So, was ist denn mit euch? Und dass man da also dann so wirklich so drauf besteht, nix kann mir mehr wurscht sein. Ja. Voll. War doch jetzt aa so bei unserem Video, wo ich sag, dass ich gern a Goaßmaß trink. Das heißt Goaßenmaß. Ja, bei uns halt net. Also, Entschuldigung. Bei uns heißt's Goaßenmaß. Und dann sagst du Goaßmaß und es ist mir so scheißegal. Ja. Wir verstehen uns doch. Ich find, das ist immer so, du hast doch verstanden, was ich sagen wollt, mach doch jetzt kein Fass auf. Mein Gott. Ja. Mein Gott, aa diese 100.000 Typen, die Verena korrigieren wollten, weil sie da einmal beim Weißbierkarussell 03er Bier und dann halbe gesagt hat im nächsten Satz. Es war ein Versprecher, weil man halt oft zu einem Bier a halbe sagt in Bayern. Mein Gott, dass man immer davon ausgehen muss. Ja, ich hab mich ja in der Folge korrigiert und im Video hab ich aber die Korrektur rausgeschnitten, weil sonst dieses Video einfach unnötig langzogen langweilig geworden war. Also Herbert, beruhig dich. Ich hab's gleich. Ja. Entschuldigung, es tut mir von Herzen leid, dass mir dieser Fauxpas unterlaufen ist. Fauxpeng heißt es, Verena. Fauxpeng. Aber danke auch fürs Kommentieren, weil das hilft uns natürlich auch. Das hilft uns. Ja, eben. Korrigiert uns gern dauernd. Wir lieben's. Von dem her, halt's uns gern für dumm, ist okay. Ja, das stört mich immer so, dass so viel Leit immer davon ausgehen, dass man zum Beispiel jetzt sich net versprochen hat oder dass man zum Beispiel lustig ist, sondern eher davon ausgehen, dass man dumm ist. Das find ich immer so faszinierend. Aber es sind meistens immer Leit, die selber dumm sind. Das ist irgendwie auch krass. Man munkelt, es wäre ein bereits wissenschaftlich untersuchtes Phänomen namens Dunning-Kruger-Effekt, Wissenschaftspodcast an dieser Stelle. So nämlich. Menschen, die net so intelligent sind, halten sie oft für sehr intelligent und kapieren net, dass sie die Dumme sind. Im Gegenzug, intelligente Menschen haben sehr oft Selbstzweifel, weil sie kapieren, wenn irgendwie Leit in ihrem Umfeld sind, die vielleicht ein bissel mehr da drauf haben wie sie und fühlen sich dadurch so viel kleiner, was eigentlich saudumm ist. Also wenn ihr das merkt, dann seid ihr die Schlauen. Kleiner Side-Fact. Ich glaub, die Studie an sich hat sich auf Expertenwissen bezogen, quasi, dass Leit, die sehr wenig von einem Thema wissen, ne? Also à la Stammtisch, außer Wellensittich-Stammtisch, weil Wellensittiche sind sehr klug. Ja, Wissenschaftsstammtisch. Ja, ja. So nämlich. Ihr seid ja alle Teil eines Wissenschaftsstammtischs. Wir wissen's eh. Das ist was anderes. Na, aber dass Leit, die sehr wenig über einen Themenbereich wissen, ne, oft sehr starke Meinungen haben, so, und die dann auch sehr laut kundtun, aber dass Leit, die sich sehr gut damit auskennen, dann, wie Vreni schon gesagt hat, halt Zweifel haben, weil sie sich denken, boah, das Thema ist so komplex und da gibt's noch so viel mehr zu wissen, ne? Und deswegen halt ein bissel Selbstzweifel haben. Erst wenn sie dann, also laut der Studie, erst wenn sie dann so einen richtigen Expertenstatus haben und den auch selber so anerkennen, dann steigt auch wieder Selbstvertrauen und auch die Bereitschaft, dass man dann da halt als Experte drüber spricht. Aber ja. So. Naja. So. Kurzer Dunning-Kruger-Effekt auf jeden Fall oft merkbar. Deswegen mag ich ja ChatGPT und so net, weil ich find, dort trifft auch der Dunning-Kruger-Effekt zu. Der woaß oft was net, der Sepp, und dann sagt er aber trotzdem: „Ja, ja, das ist so.“ Aber ich find, richtig schlaue Leit sagen aa mal, wenn sie was net so genau wissen oder wenn sie in einem Thema net so belesen sin. Ja, is koa Schande zuzugeben, dass man zu einem Thema wenig zum Sagen hat, weil man sich da net so auskennt. Ja. Weil meistens sin ja die, die wo dann da große Stammtischreden schwingen, wenn's dann da nochmal a genaue Rückfrage stellst, dann kennen se da jetzt da nimmer so a fundierte Begründung geben, komischerweise, zu ihrer Meinung. Weil sie sich halt einfach 1 Minut mit dem Thema befasst haben. Also einfach mal ausprobieren, einfach mal Rückfragen stellen. Einfach mal selber informieren. Oh nein. Ihr Schlappschafe. In diesem Sinne, wie ging's weiter? Nachdem ich brutal verloren hab gegen meine Bandkolleginnen, war dann um 18 Uhr Stage-Zeit. Juhu. Dann haben wir eine Stunde lang aufgespielt und es war doch nur schön. Also, es war so cool. Einfach mal a komplett andere Erfahrung. Es war a bissel schad, weil ich hab net so krass in die Leit einigehen kennen, weil ich ja doch a bissel Angst gehabt hab um Technik, weil du bist dann schon immer brutal nass worden. Also so an sich war's mir wurscht gewesen, aber ich hab ja immer hier da mein Empfängerpäckchen hinten dran und meine In-Ear-Kopfhörer und so, die sin jetzt auch alle net so billig. Und das Mikro hast auch dabei. Ja. Aber ja, na, war echt, hat richtig cooler ausgeschaut. Das ist auch wirklich, ich glaub, das ist der erste Auftritt, also ungelogen, wo es in meinem Kopf besser ausgeschaut hat als auf die Videos. Also ich mein damit, von meiner Sicht, ich hatt einfach die beste Sicht. Ja. Ja. Auf die Videos hat's schon richtig cool auch ausgeschaut, aber die Bilder, die ich in meinem Herzen quasi mittrag, jetzt werd's richtig schnulzig hier. So, das ist echt, das ist eins der coolsten Dinge, die ich jemals gesehen hab, weil zum Beispiel, ich hab halt aus Spaß gesagt, dass die Leit jetzt den Delfin in sich entdecken sollen, und normalerweise lass ich die Leit bei „Ich schieß di ab“ halt runnergehen und beim Drop, beim letzten springen se dann. Und da, es geht ja net da gescheit so richtig zu springen im Wasser. Und dann hab ich gesagt, sie sollen runtergehen und dann wie ein Delfin quasi so rausspringen. Und das hat so lustig ausgeschaut von mir aus gesehen, wie alle Leit so schräg nach oben dann gesprungen sind. Echt gestorben. Also echt mega cool. Also einfach so eine geile Stimmung und alle Leit haben mitgemacht. Also es war einfach cool. Hat mir richtig gut gefallen. Danke nochmal dafür. Danke für die Einladung an die Eringer Therme. Richtig, richtig schön bei euch gewesen. Ich hab auch so Spaß gehabt. Ich war ja zum Filmen mit auf der Bühne und ich hab die ganze Zeit gedacht, oh, ich war so gern im Publikum. Das hat so geil ausgeschaut. Also, ja, einfach gute Stimmung im Becken, wenn ihr versteht, was ich meine. Warum, Opa? Warum? Ich weiß auch nicht, warum ich das jetzt kaputt gemacht hab. Ich mein's nämlich ernst. Es hat so cool ausgeschaut. Also, ja, war ich neidisch auf die Leit, die das vom Pool aus erleben dürfen haben. Ja. Kurzen Herzinfarkt haben wir noch gehabt, Therese und ich. Also ich ein bissel mehr vor der Show. Ja, ja. Wo ich dei Setlist am Boden bappt hab, Anja, da war die Bühne feucht. Und ich hab die Plattl da draufgelegt und dann haben die ja schon ein bissel bappt. Und dann hab ich angefangen, das Tape abzureißen, um das hinzukleben. Und dann kam ein Windstoß. Und die hat's weggeweht, beide Zettel. Na. Und ich bin hinterhergerast und hab wieder draufgesetzt. Grüße an unsere Wellensittiche Flo und seine Family und sein Bruder und so. Die haben mich nämlich dabei beobachtet und sehr dafür verarscht. Das war knapp, ja. Da hätt's mächtig Anschiss gegeben, weil diese Setlist existiert nur einmal. Ja, ja, oh Gott, ja. Da war ich gestorben. Oh Gott, ja. Nein, wir haben's noch eingefangen. Ist gegangen. Therese hat dann auch, nachdem sie eine halbe Stunde zugeschaut hat, wie ich mich gestohlen, hat sie mich dann gefragt, ob's eigentlich was helfen kann. Bleib stehen, so, okay. Ich heb die Plattl mit meinem Ellenbogen, während ich da was hinbapp, passt, ey. Ja, das freut mich, dass du wieder alles gegeben hast. Verena hat auch am Ende der Show alles gegeben, weil halt am Anfang haben so mit die Brassmädels auch drüber geredet, wer noch mit mir im Pool springt, da, also ins Schwimmbecken springt am Ende. Und alle haben gesagt, na, na, und Verena auch erst so, na, und ich so, Verena, und dann hat sie so, ja, also gut, ich mach doch, ich mach doch alles, mein Gott. Aber gib zu, also es war doch, es war wirklich ein Freundschaftsmoment fürs Bilderbuch. Es war wirklich schön. Also Verena hat mich mal wieder gerettet, wie immer. Für das, dass Anja so viel Angst um ihre Technik gehabt hat. Ja. Wollt sie dann mit ihrem In-Ear ins Wasser springen? Ja. Ich hab mei Mikro weg do, aber ich hab vergessen, dass ich nur mei In-Ear-Kasterl hinten dro hab. Hab ich ja keine Ahnung. Ja. Eben. Aber ich hab natürlich auf deinen Arsch geschaut und hab's gesehen. Oh, ich bin so dankbar dafür, danke. Mein Gott, deswegen hab ich dich. Oh, ihr zwei. Dann haben wir uns an die Hände genommen und sind eingesprungen. Hätt's eigentlich auch schön gefunden, wenn du auch noch eingesprungen warst, Theresa, aber du hast meine Kamera in der Hand gehabt. Und ich hatte die Kamera und dein In-Ear, das mir Ferina dann noch zugesteckt hat, und dein Handy. Also es war schwierig. Und ein Wellensittich hat's durchgezogen. Ja. Ey, ich hätt mir fast eingeschissen vor Lachen. War das geil. Lachlan, ich glaub, so spricht man deinen Namen aus. Was bist du für ein geiler Mensch. Echt. Er ist ein Australier, der in Minga wohnt, und er lernt mit meiner Musi und auch mit dem Podcast Boarisch. Okay. Und er redt auch richtig lieb Boarisch mit so einem australischen Akzent. Sau cool. Und er hat durchgezogen. Er hat ein IP in Poolskappe aufgehabt. Ist das geil, echt. Ja. Ich hab dich so gefeiert. Vielen Dank dafür. So geil. Richtig gut, ja. Na, waren echt richtig, richtig coole Leute. Da hab ich mich sehr, sehr gefreut, auch dass viele Wellensittiche da waren. Danke an euch. Sau schön war's. Ja, und wie ging's dann weiter? Dann sind wir raus aus dem Becken und wurden empfangen mit Handtücher. Das war sehr nett von unserer Künstlerbetreuerin. Dann haben Das war wirklich sehr nett. Mein Bruder hat mir dann noch erzählt, weil der war auch im Publikum, dass, als wir da eingesprungen sind dann ins Wasser, das Feedback hat er mir gegeben. So lieb sind wieder Geschwister. Anstatt dass er sagt, geile Show, hat er das gesagt. Ja, dass, als wir da ins Wasser gesprungen sind und auftaucht sind, dass dann, ja, so österreichische Frauen hinter ihm dann gesagt haben, so schön ist er die gar nicht. Grüße an euch. Genau. Schön, dass ihr da wart. Danke. Schön, dass ihr da wart. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Ja, ich find's halt so geil, wenn's einfach, es war so eine geile Stimmung, dann auch das war ja eigentlich voll nett dann, dass man da einspringt, dann haben uns lauter Kinder, sind auf uns zugestürmt und es war einfach ein lieber Moment. Und wenn da dann nur einfällt, dass ich ja gar nicht so schön bin, dann möchte ich da nur sagen, ich möchte keine Sekunde mit deinem Leben tauschen. Dass man so unzufrieden ist, dass man sowas dann raushaut. Das ist echt traurig. Wirklich traurig. Naja. Naja. Hier Wissenschaftspodcast. Das ist nämlich auch eine sehr, sehr gute Weisheit. Was d'Sophie über d'Susi sagt, sagt mehr über d'Sophie als über d'Susi. Amen, Schwester. Amen. So nämlich. Das leben wir. Das leben wir doch. Ja. Aber dann, wie ging's dann weiter? Dann haben wir unser bestes Thermenleben gelebt, ja, tät ich sagen. Ja. Wir haben uns aufgetrennt. Verena hat sich gegen Spaß entschieden. Naja, gut, musst du wissen. Na, sie hat schon Spaß gehabt. So darf man's jetzt nicht sagen. Na, das stimmt, das stimmt. Aber gegen Spaß mit uns hat sie sich entschieden. Ja, genau. So ist besser. Sie war nämlich dann nur mit Begleitung und auch meinem Papa. Grüße. Nicht so, als tät er diesen Podcast hören, aber ich grüße ihn trotzdem mal. Beim Kellersteff, also bei dem Act, der nach mir dran war, beim Hauptact quasi des Abends. Und ich glaube, ihr habt eine Gaudi gehabt, oder? Ja, es war sau cool beim Kellersteff. Der hat auch sehr gute Stimmung gemacht. Ja. Ja, der ist cool. Und Therese und ich sind mit meiner Nichte dabei rutschen gegangen. Und ich möchte jetzt nicht wie ein alter Mensch klingen, aber ich klinge jetzt wie ein alter Mensch. Ich hab so das Gefühl, dass Wasserrutschen, je älter dass man wird, irgendwie umso würdeloser werden. Also, wenn man rutscht. Also eine würdelose Erfahrung. Weil? Ja. Ja, also meine Nichte hat sich so einen Dreier-Ring ausgesucht. Ja. So einen Schwimmreifen. Sowas ist generell, glaub ich, einfach schon mal würdelos, wenn da Erwachsene mit drin sind. Therese hat dann rückwärts fahren müssen, das hat mir richtig leid getan. Oh, ja. Ich wär gestorben. Und die hat sich dann noch so richtig krass an Schädel angehauen. Ich hab's nur krachen gehört. Und so, oh Gott. Ja. Wir haben die ganze Zeit schon geschrien, deine Nichte war total starr. Ich hab mir so Sorgen gemacht. Ich hab die ganze Zeit gedacht, oh Gott, ich hoff, es ist alles okay. Naja, ich glaub, sie fand einfach uns unfassbar peinlich. Ja, das kann sein. Ja. Das kann gut sein. Und dann hab ich mir halt komplett meinen Schädel an der rutscht. Die war halt zu. Also die war nicht oben offen, sondern zu. Und da hab ich mir meinen Schädel in der Kurve sauber angehauen. Aber ja, mein Gott. Das tut mir leid, du. Aber konntest du da nur rückwärts hocken oder hättest du dich einfach andersrum neihocken können? Ich hätt mich wahrscheinlich auch andersrum einisetzen können, aber es ging alles so schnell. Okay. Ich hätt's auch nicht so kapiert, ja. Ja. Es war, glaub ich, nicht richtig so. Okay. Nein. Ja, dann sind wir nochmal mit einzelnen Reifen a Rutschen runtergerutscht. Das war auch ein Erlebnis. Ich hab hinter mir die ganze Zeit, also ich hab Todesangst gehabt in dieser Rutsche. Ja. Ich hab hinter mir gehört, dass die Schreie von die Leut, die nach mir gerutscht sind, immer näher kommen. Und ich hab gedacht, Alter, wenn mir jetzt jemand reirutscht, ich schaff's nicht, bitte fahr einfach schneller. Das war wirklich übel. Das kenn ich so gut, das Gefühl. Aber es ist nichts passiert. Ja. Ja. Dann waren wir noch in so einer Rutschen, da gibt's so Rutschen, wo man quasi so gegeneinander rutscht. Also da startet man gleichzeitig in zwei Rutschen, dann wird die Zeit gemessen und ich bin gegen meine Nichte gerutscht und ich weiß nicht, wie langsam ein Mensch rutschen kann, aber so langsam wie ich. Es war wirklich, ich hab alles befolgt. Ich hab meine Arme über Kreuz genommen, ich hab meine Hände über Kreuz, ja, ich kenne meinen Körper. Meine Beine überkreuzt. Körperspannung, bin ich flach da gelegen. Ja. Und es war in Zeitlupe. Es ging so langsam, echt. Aber hast dei Bikinihosen in den Arsch geschoben? Nein. Dass möglichst viel Arschbacken frei ist. Das hab ich mal gelernt als Kind, das ist der Trick, dann ist man schneller, wenn man auf den blanken Arsch rutscht quasi. Ich war nicht sicher, ob ich schnell sein will. Ja, das war kann ich wiederum sehr gut nachvollziehen. Da hatte ich auch Todesangst. Und ich hab die ganze Zeit gedacht, weil mir ist immer das Wasser so ins Gesicht gespritzt und ich hab gedacht, ich hab nur dieses Paar Kontaktlinsen dabei. Ich muss noch heimfahren. Ja. Ich darf die nicht verlieren. Ja. Ja. Therese ist aber in diesem Ankunftsbecken, hat fast ihr Bikini verloren und ist dann so, ich hätt einen Badeanzug anziehen. Hier sind Kinder. Ja, ja, die wären das Problem gewesen. Ja, die Arme, verstört fürs Leben auf einmal hier. Oh nein, diese halbnackte Frau in der Erdinger Therme. Erzählen's dann in 20 Jahren dem Therapeuten. Naja, sorry. Ja, ich glaub tatsächlich, dass das Kinder am wenigsten interessiert. Die laufen doch selber ständig nackert rum. Ja, stimmt. Stimmt. Naja. Aber Erwachsene reden sich immer ein, dass das Kinder sehr interessieren tät. Ja, stimmt, stimmt. Stimmt. Na ja. Na ja, so ist es, gell. Heut sehr viel Gesellschaftskritik wieder. Nein, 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 mein Gott, immer mit erhobenen, ja, wahrscheinlich. Immer mit erhobenem Zeigefinger, die drei Weiber. Meine Güte. Ja, aber Gott sei Dank sehr wenig Niveau trotzdem. Ja. Ja, ja, ja. Ich find, das musst du ja erst einmal schaffen, so niveauvoll niveaulos zu sein. Ja. Ja. Macht's das mal nach. Oh Mann. Naja, jetzt haben wir uns wieder selber beweihräuchert. Ja. Wir waren dann anschließend auch noch beim Kellersteff ein bisschen dabei. Ja. Da haben wir auch noch Spaß gehabt. Und dann sind wir noch ins Wellenbad. Stopp. Verena hat mich vorher noch durchs Wasser getragen. Ich möchte nicht, dass du diesen Moment unterschlagst, weil der bedeutet mir viel. Den lass ich auf jeden Fall aus. Okay, na gut. Okay. Ich war in Verenas Armen. So viel kann ich sagen. Ja, es war wieder schlimm. Es war so schön, weil das letzte Liedl vom Kellersteff war so süß und so romantisch und da hab ich nicht anders können, hab ich mich in Verenas Arme geworfen. Naja. Ja, das war krass. Und dann ist ja wohl das Schönste passiert. Dann bist du endlich bieseln gegangen. Ja, boah, das war richtig schön. Ich piss nämlich nicht im Pool. Verena hat nicht das Motto gelebt. Ich bin aufs Klo gegangen, es war wundervoll. Und dann sind wir noch alle miteinander ins Wellenbad, noch mit der Johanna, mit der Posaunistin. Und da war's doch nur schön. Da haben wir uns dann so abgeranzte Schwimmnudeln noch ergattert. Die waren sehr hoch im Kurs. weil da manche Menschen halt also fünf, sechs Schwimmnudeln unter ihre Arme geklemmt haben, um da gemütlich über die Wellen zu reiten. Dementsprechend waren die rar, aber wir haben noch so ein paar zerfledderte gefunden. Jeder eine. Ja. Ja, wir haben auch nicht mehr gebraucht als eine, denn wir sind ja Wellenreiterinnen, wir sind Wellensittiche, so nämlich. So nämlich. Ja, korrekt. Ja. Ja, Dress wär halt fast verreckt, weil's sehr viel von dem Wellenbadwasser geschluckt hat. Und sehr viel husten hat müssen. Ja, ich hab dann so lachen müssen, dann hab ich sehr viel husten müssen, dann war ich fast gestorben, dann hat Anja gesagt: „Hör auf zum Husten“, aber ich hab nicht anders können. Ich hab gesagt, dass du wie so ein Kind jetzt die ganze Zeit ins Wasser hustest, dass das eklig ist. Hab ich die ganze Zeit verarscht, dann hast du immer mehr husten und lachen müssen. Ja, das war schön. Das war toll. Das war schön. Und das Maivollwasser war auch schön. Gib's zu. Gib's zu, dass das geschmeckt hat. Wir waren auch nicht so die perfekten Wellenreiterinnen. Ich hab gelogen vorhin. Ja. Wir sind echt ein paar Mal untergegangen. Ja. Aber mei. Mei. Schön war's. Passiert. Naja. Es war ja dann auch schon spät und die Omas müssen ja irgendwann ins Bett. Ja, deswegen haben sie sich dann noch im Backstage umgezogen und da hat Dress einen sehr lustigen Spruch rausgelassen und ich weiß ihn aber nimmer. Aber ich tät ihn gern nochmal hören, wissen ihr noch? Ja, also das war ja so ein großer Konferenzraum und die Fenster sind aber auf den Parkplatz rausgegangen und ich wollt mich jetzt da nicht bei voller Festbeleuchtung in diesem Konferenzraum ausziehen. Deswegen haben wir das Licht gedimmt beziehungsweise ausgemacht, glaub ich, komplett. Das war aus, glaub ich, wir haben's auslassen. Ja. Und dann hat Verena gesagt: „Also, ich zieh mich jetzt aus.“ Und dann hab ich gesagt: „Ja, da darf bloß der Herrgott zuschauen.“ Und dann hat's Anja halt zerrissen. Ich find's gar nicht so lustig. Du, ich fand's sehr, sehr lustig. Sehr lustig. Ja. Ja. Weil da muss man dabei gewesen sein. Ja, dann hätten wir uns wieder nackt gesehen. Na ja, so. Wär's halt auch nicht gegangen, da wär's dabei gewesen. Tja, schade. Schade. Ja. Generell war's ein sehr, sehr schöner Arbeitstag. Verena hat irgendwann auch mal sowas gesagt wie: „Hey, ich vergiss immer, dass ich grad bei der Anja in der Arbeit bin.“ Das hat mich sehr gefreut. Das fühlt sich halt einfach nicht nach Arbeit an. Ja, Tante, ich arbeit wirklich. Na ja, so war das. Wer trinkt nicht gern in seiner Arbeit mal ein bissel Pisse? Eben. Da möcht ich wissen. So. Der werft den ersten Stein, den ersten Becher. Den ersten Urinstein. Gut, also dann. Die ist richtig eklig, die Folge. Also ich glaub, wir verlieren echt ein paar Leute, die wo sowas nicht anhören können, aber die haben wir schon länger verloren. Also, ich bitte dich. Also man muss ja auch, als wir im Becken war, beim Kellersteff war's auch krass, weil dein Papa, Anja, hat ein Weißbier in der Hand gehabt und ich hab auch ein Weißbier in der Hand gehabt und dann wurde da sehr fest gespritzt, weil der Kellersteff einen Bullergfahrer gespielt hat und den muss man ankurbeln normalerweise. Und im Wasser konnte man ja nicht gescheit kurbeln, also musste man aufs Wasser hauen. Also da wurde hier das Becken mit Bier verlassen, um das Bier vor diesem Brunzwasser, Entschuldigung, Therme Erding, aber um die Zeit war's nix anderes mehr zu schützen. Also ich glaub, da hat jeder, der in diesem Wasser war, ein paar Mai voll davon gehabt. Nein, ich möchte darüber nicht nachdenken. Gut. Oh Mann. Naja, schön. Ja. Dann kommen wir jetzt zu unserer beliebten Kategorie, die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in die Fresse geschissen. Und da tät ich heit gern von euch passend zum Thema wissen: Was sind denn für euch die drei besten versus die drei schlimmsten Schwimmbadmomente in eurem Leben gewesen? Vreni, was war das bei dir? Ich fang an mit den drei schlimmsten Schwimmbadmomente meines Lebens. Auf Platz 3, als ich mal als Kind im Freibad war mit meiner Cousine und ihrer Familie. Und die hatte damals sehr kleine Kinder und die wollten mit mir rutschen. Und dann haben sie gesagt, ich muss halt das Kind, wenn wir am Ende der Rutsche sind, quasi hochhalten, dass das Kind nicht unter Wasser geht. Was ich vergessen hab, ist, dass ich auch gern, wenn ich ins Wasser eintauch, meine Nasen zuheb, und ich hab dieses Kind über Wasser gehalten und war aber dabei selber fast verreckt. Das war ein bisschen schlimm. Aber sehr edel von dir. Ja. Stimmt, ich wollt eigentlich nur sagen, dass Los Frutalos in der letzten Podcast-Folge gesagt hat, gibt nichts Würdeloseres als Erwachsene, die sich beim Einspringen ins Wasser die Nasen zuheben. Verena hat sich die Nasen zugehoben, wo sie ins Wasser gesprungen ist. Natürlich. Natürlich. Na, das is mir wurscht. Also bevor ich verreck, bin ich lieber würdelos. Weil das Verrecken danach is ja aa würdelos. Deswegen lieber so. Is net so schlimm. Dann auf Platz 2 meiner allerschlimmsten Schwimmbadmomente war gestern im Becken beim Konzert vom Kellersteff. Net wege dir, Steff, sondern weil mir den ganzen Tag irgendwie gar net so viel gegessen haben und viel unterwegs waren und keine Ahnung, ich hab solche Krämpf in meine Haxen gekriegt. Es ging so über Kniekehle, übers Schienboa nunter zu die Fieß. Ich hab gar net gewusst, was ich machen soll, um diese Krämpfe loszuwerden. Es hat nichts geholfen in beide Haxen. Es war einfach nur ungefähr e halbe Stund ein sehr schrecklicher Schmerz. Mit Urin eischmieren hat auf jeden Fall net geholfen. Nein, überhaupt net. Vielleicht mehr Urin trinken. Vielleicht hätt ich das Bier net zuheben sollen. Ich weiß net. Ja. Bin aa heit Nacht dankenswerterweise aufgewacht wege Krämpfe dann. Naja, oh, schön war's. Scheiße. Schön. Das is schlimm. Das tut mir leid. Naja, kommen wir zu Platz 1 meiner schlimmsten Schwimmbadmomente. Und das war der Moment, wo ich im Alpamare in Bad Tölz e kleine Nahtoderfahrung hatte. Oh Gott. Weil da gab's so e Rutschbahn, ihr kennt's vermutlich, wo man mit diesem Ring aa nuntergerutscht ist. Hieß das Wildwasserbahn oder so, glaub ich. Also man sitzt Das is aa in meiner Liste drin. Ich bin aufgeregt. Echt? Ja, was war da? Das ist in so einem Gummiring und da ist man halt dann so diese Rutschbahn runter und dann gab's, kurz bevor man final runtergerutscht ist, so ein Sammelbecken, wo alle immer so im Kreis drin sind und eigentlich keiner runterrutschen wollt und sich da gegenseitig runtergeschubst worden ist. Das ist bei meine Besten drin. Ja, pass auf, du weißt nicht, was mir passiert ist, weil ich bin in dieses Sammelbecken gerutscht. Das Sammelbecken war sehr voll. Mein Roafen hat's aufgestellt und ich bin unter Wasser gekommen und es war ja total voll. Also über mir war alles voller Menschen in Nein. Oh nein, das ist wirklich schlimm. Und ich bin da echt e Zeit lang net naufgekommen. Und das war richtig, richtig gruselig. Also da hatte ich sehr viel und da war ich auch sehr fertig. Boah. Und das war nicht das einzige Mal, dass ich im Alpamare in dieser Wildwasserbahn fast ertrunken wäre. Es gab nochmal einen ähnlichen Fall und drum bin ich da nie wieder gerutscht. Und deswegen, liebe Freunde, bin ich auch nicht mit euch zum Rutschen gegangen, weil ihr wisst, ich bin verletzungsgefährdet. Verstehe ich jetzt. Das bist halt wirklich. Ja, krass. Deswegen. Übel. Lieber nicht. Kinderrutsche ist okay. Genau, dann machen wir weiter mit meine drei besten Schwimmbadmomente. Und zwar ist auf Platz 3 der Moment, als wir gestern Abend zum Tagesabschluss im Wellenbad noch schön über die Wellen geritten sind mit unseren Schwimmnudeln. Das war doch nur fantastisch. Ja. Auf Platz 2 meiner besten Schwimmbadmomente ist, als ich beim Kellersteff bei seinem romantischen Abschlusslied de Rös in die Arm gehalten hab und das Wasser gewirbelt hab. Halt das Maul, echt. Ihr seid so schlimm. Das ist aa mein Platz 1. Und auf Platz 1 meiner schönsten Schwimmbadmomente ist eigentlich, Platz 1 und 2 sind gleich schön, war der Moment, als ich gestern Wo du de Rös am Busen gelangt hast, unter Wasser. Hab ich gar nicht. Aber danke für die Inspiration. Wer war das dann? Das war tatsächlich meine Babynichte. Ja, stimmt. Die hat de Rös sehr intensiv am Busen gelangt. Die hat einen Herbert-Traum gelebt, okay. Ja, auf jeden Fall. Mir wurde gestern beim Kellersteff sehr intensiv an den Arsch gelangt in dem Becken. Und dann dreh ich mich um und wollt schon ausflippen und dann war's halt einfach ein Kind, das taucht ist und nimmer hochgefunden hat und sich an meinem Arsch quasi hochgehangelt hat. War okay, war ich versöhnt. Verstehe, dein Arsch ist ja immer mein Anker im Leben. Naja, auf Platz 1 der schönsten Momente, der schönsten Schwimmbadmomente für mich war, als ich gestern mit der Anja nach dem Auftritt ins Wasser gejumpt bin. Das war doch nur schön, Anja. Süß. Schnell, Anja, änder dei Listen noch, sonst ist unangenehm. Aber es war ein bissel traurig, dass ich nicht so hübsch war. Ja, schad. Ich wär gern mit der schöneren Frau neigesprungen, aber mei. De Rest hat ja nicht können. Da kannst nichts machen. Mein Gott. Oh Mann. Schade eigentlich. Naja. Schön, ja. Na ja. Was sin denn deine besten und deine schlimmsten Schwimmbadmomente, Therese? Ich fang an mit die schlimmsten Momente an. Auf Platz 3 meiner schlimmsten Schwimmbadmomente ist tatsächlich das Wellenbad in der Therme Erding gestern. Und zwar der Moment, wo eine Person, die irgendwie so 17 Schwimmnudeln unter die Arm gehabt hat, an mir vorbei ist und das hab ich geliebt. Die mir so ins Gesicht gedruckt hat. Und ich hab halt versucht, irgendwie dort runter zu kommen, aber ich wollt auch nicht untertauchen in diesem Wasser. Es war sehr, sehr würdelos. Es war der anderen Person völlig egal, dass ich grad kämpf mit den Schwimmnudeln von der. Das war wirklich würdelos. Sehr viel würdelose Momente gestern. Tatsächlich. Aber naja, lustig zum Zuschauen. Ja, danke. Ja, uns hat's gefreut. Wer den Schaden hat, braucht für den Spott nicht zu sorgen, wie die Oma immer gesagt hat. Gut, Oma. Naja, gut. Auf Platz 2 der schlimmsten Schwimmbadmomente in meinem Leben innen drin ist der Moment, wo ich als Kind im Schwimmbad auf eine Biene getreten bin im Freibad. Ja, das war das erste Mal, dass mir eine Biene gestochen hat. Und es war so, so schrecklich. Ich hab meine Eltern in dem Moment nicht gefunden. Und dann hat mir eine fremde Frau helfen müssen, diesen Stachel aus meinem Fuß zu operieren. Und ich wollt eigentlich nur meine Mama, aber ich hab nicht gewusst, wo sie grad ist. Und ich hab auch nicht hinlaufen können, weil ich hab einen Stachel im Fuß gehabt. Es war dramatisch, es war schlimm. Armes Baby. Ja, ja, ja. Naja, machen wir weiter. Der schlimmste Moment. Der schlimmste. Oh mein Gott. Das ist lustig, weil es geht um Schwimmbäder. Habt ihr verstanden, ne? Der schlimmste Schwimmbadmoment in meinem ganzen Leben innen drin ist der Moment, wie ich final gelernt hab zum Schwimmen. Ich weiß nicht, ob ich euch das schon mal erzählt hab, ich glaub schon. Ich hab sehr lang gebraucht, um schwimmen zum lernen. Wir hatten's ja schon mal, Sportkurse. Ah, doch, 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 hast du erzählt. Ja, genau. Und schwimmen gelernt hab ich dann so, dass eine Freundin von meiner Mama, die bei der Wasserwacht war, mich ins Wasser geworfen hat, ins Nichtschwimmerbecken, und ich aus Panik einfach um mein Leben gekämpft hab. Und naja, dann. Was ist denn das? Dann war's halt so. Und ab dann konnte ich schwimmen. Wieso macht das eine Person von der Wasserwacht? Ja, mei. Du. Vielleicht ist das wie bei so Feuerwehrlern, die wo was anzünden. Sie wollten halt helfen. Ja, ja. Naja, gut. Jetzt kann ich's ja. Hört's auf, Wasserwachtler, kleine Kinder ins Wasser zu schmeißen, nur damit ihr Arbeit habt. Wir haben echt geschaut. Meine drei schönsten Schwimmbadmomente kommen jetzt. Auf Platz 3 ist der Moment im Schulunterricht, im Schwimmunterricht in der Schule, wo ich gelernt hab, wie man einen Kopfsprung macht. Ich hab das nicht von selber können und unsere Sportlehrerin hat uns dann erklärt, wie man das machen muss, dass man sich am besten einfach vorstellt, ein Schwimmbecken ist eine Eisfläche und da ist a so ein Loch und in das musst du einspringen und quasi deinen ganzen Körper dort durch dieses Loch durch und dann unter die Eisschicht tauchen. Und dann hat's Klick gemacht, dann hab ich gewusst, wie's geht. Und seitdem ist das für mich das Allerschönste, weiß ich nicht, ob das Allerschönste, aber es ist mindestens in meiner Top 5 der schönsten Gefühle auf der Welt, einen Kopfsprung in einen See zu machen. Ich lieb das so sehr. Und deswegen ist das Platz 3 der schönsten Momente, wo ich gelernt hab, wie das eigentlich geht. Aber bitte immer vorher schauen, wie tief was ist. Auch bei Pools ganz, ganz krass. Wichtig, ja. Da kann man wirklich aufschlagen und kann sich's Gnack unten brechen. Also bitte passt's auf, macht's das dann lieber nicht. Genau, also auch bei Seen, wenn ihr nicht wisst, wie tief das da ist, lieber nicht. Gut. Servicehinweis. Auf Platz 2 meiner schönsten Schwimmbadmomente ist ein Seemoment. Ich hoff, das zählt trotzdem. Wir waren in meiner Jugend, waren wir so eine Dreier-Freundesgruppe und haben uns immer an einem See getroffen bei uns in der Gegend und sind da ganz lang noch gesessen in die Sommernächte und haben halt geratscht. Und an einem Abend sind wir dann nochmal auf die Nacht, als es schon dunkel war, in den See rein und sind oben ohne schwimmen gegangen. Und das war so ein schöner Freundschaftsmoment, den trage ich ganz fest in meinem Herzen. Das war ganz toll. Schön. Und auf Platz 1 der schönsten Schwimmmomente, das ist auch wieder ein Seemoment, deswegen ist kein Schwimmbadmoment. Ich hätt jetzt gedacht, wo mir Verena hochkommt. Na, tatsächlich nicht. Tatsächlich nicht. Ich hab gelogen vorher. Naja. Ist der Moment, wo ich, Dacht, wir sind schon weiter. wo ich mit dem Lou und einem anderen Freund gemeinsam Der Lou ist mein bester Freund, der hört diesen Podcast nicht. Der hat letztes Mal gesagt, ich muss dir so schon die ganze Zeit zuhören. Lou. Blöde Sau. Blöde Sau, aber echt. Dafür hört er jetzt aber auch nicht diesen schönen Moment und wie sehr ich unsere Freundschaft würdige. Naja, ist ihm wahrscheinlich egal. Ja, ja. Auf jeden Fall haben wir gemeinsam mit einem Freund noch ein Tretboot geklaut und also der Tretbootverleih war nicht offen. Wir wollten Tretboot fahren. Wir sind hingegangen und haben ein Tretboot genommen. Und wir hatten eine Flaschen Sekt dabei und sind auf den See hinaus und haben da den Sekt getrunken gemeinsam und sind von dem Tretboot ins Wasser gesprungen. Und es war einfach nur schön bis zu dem Moment, wo der Typ gekommen ist, dem die Tretboote gehören, und er gesagt hat: „Sag einmal, spinnt ihr eigentlich?“ Aber trotzdem, ein sehr, sehr schöner Nachmittag. Fair. War super. Top. 10 von 10. Habt ihr es dann im Nachhinein noch zahlen müssen? Natürlich. Ja, okay, aber zu Recht. Ja, fair. Ja, voll. Voll. Ja, passt. Genau. Anja, was sind denn deine besten und schlimmsten Schwimmbadmomente? Auf Platz 3 der schlimmsten Schwimmbadmomente für mich war, als ich Anschiss gekriegt hab vom Bademeister. Oh, ich find's einfach schlimm, wenn man Anschiss kriegt. Ja. Und warum? Das hab ich, glaub ich, schon mal im Podcast erzählt, weil ich ins Schwimmbecken gekackt hab. Oh. Nein, aber da warst du doch noch klaa. Ja, da war ich ganz klaa. Aber leider hab ich schon gute Erinnerungen an mein Kleinkindalter. Und deswegen weiß ich noch ganz genau, wie der auf mich zugekommen ist und mich zusammengeschissen hat. Du, du, du! Oh nein, hoppala. Oh Gott. Ja, meine Tante hat sich sowas von geschämt. Die hat mich dabei gehabt, die Arme. Naja. Oh, ist das unangenehm. Naja, Grüße an die Isabel in Lenggries. Bussi. Auf Platz 2 der schlimmsten Schwimmbadmomente in meinem Leben innen drin sind generell Landebecken von Rutschbahnen. Ich find, das ist immer sehr, sehr würdelos, wenn man da unten ankommt. Ja. Ja. Wenn's da dann alles so überall einschießt und also bei Frauen kann das ja auch mal ein bissel unangenehm werden. Eine Rutsche in der Erdinger Therme ist sogar gesperrt für Frauen, aus diesem Grund, schätze ich mal. Ich glaub, das stimmt nicht. Ich glaub, da müssen wir die Wellensittiche mal um einen Fact-Check bitten. Also mir ist das erzählt worden, aber ich bin mir nicht sicher, ob das stimmt. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das stimmt. Wieso? Ich hab ein Schildl gelesen. Wirklich? Dass Frauen da nicht rutschen dürfen aus Sicherheitsgründen. Krass. Okay, weird. Aber ich hab die Begründung jetzt nicht gelesen, aber ich glaub schon, dass da halt dann da Wasser sauber einschießt. Naja, super. Naja. Egal. Aber auch so haut's da das komplette Wasser ja oft so richtig ins Gesicht ein. Ja. Und alles verschiebt sich. Ja, also da. Ja. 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 Außer man rutscht halt sehr, sehr, sehr langsam. Was aber irgendwie auch nicht geil ist. Und manchmal tut sie dann davor auch nur so von links nach rechts schwingen, ja, dass die da dann noch irgendwo schön anhaut. Ja. Na toll. Auf Platz 1 der schlimmsten Schwimmbadmomente für mich ist, wenn man taucht wird. Oh. Das passiert mir im Erwachsenenalter Gott sei Dank nimmer, ja, weil mit der Person tät ich auch nimmer reden und das meine ich nicht scherzhaft, das ist wirklich so, ich war da richtig sauer. Ja. Aber ich hab da schon so Kindheitsmomente, wo man da von so andere Kinder, und mit andere Kinder meine ich einen großen Bruder oder dessen Freunde oder irgendwelche Klassenkameraden, die man nicht mag, irgendwelche Rowdies, die wo einen dann tauchen und du möchtest dann wieder Luft holen und dann tauchen sie die wieder und so. Ich find, das ist schrecklich. Ja. Find ich nicht lustig. Also, ja. Einmal taucht werden, okay, den Spaß versteh ich noch, aber dieses ununterbrochen taucht werden ist echt richtig krass assi. Ja. Ja, dann auf Platz 3 der schönsten Schwimmbadmomente in meinem Leben innen drin ist die Rutsch, ne, von der Verena vorhin erzählt hat. Ich komm ja aus dem Dorf neber Bad Tölz und da hat's früher eben ein sehr berühmtes Schwimmbad gegeben. Ich glaub, da hat's Therme Erding zumindest in der Form noch nicht gegeben, mit so, also da war das schon was Besonderes, so, ja, dass da so krasse Rutschen gab und so. Also es hat man schon auch weit über die Grenzen von Bad Tölz kannt, das Schwimmbad, das gibt's jetzt leider schon länger nimmer. Aber ich war da natürlich auch sehr oft, wo ich kleiner war. Und auch, wo ich Teenie war. Und wenn man da in diesem, also, nee, das war kein Auffangbecken, sondern in diesem Zwischenbecken, da, wo ja dann da mehrere Reifen waren, da so rotiert ist, und da waren nur andere süße Typen. Das hat mich doch mit 12 genug glücklich gemacht. Verstehe. Da sin mir tausendmal gerutscht, um dann nochmal ganz zufällig mit dene Typen da hängen zu bleiben und so. Das fand ma toll, Mia und ich. Ja. Süß. Verstehe. Dann auf Platz 2 der schönsten Schwimmbadmomente in meinem Leben innen drin ist generell, wenn man was isst im Schwimmbad. Ich weiß nicht, da schmeckt immer alles so gut. Da schmeckt auch so ein Butterkeks zum Beispiel viel besser als wie im normalen Leben. Das stimmt, ja. Es tut mir grad so leid, dass ich Freibad-Pommes, Schwimmbad-Pommes, ich hab's nicht gesagt. Das ist natürlich, naja, gut, ja, passt schon. Ja, Pommes, Pommes, dann auch Softeis, das dann so eine kalte Schokohaube hat nochmal, die dann so knackig ist. Geil. Richtig geil. Und auch so, wenn's dann noch so Gummibärle-Tüten zusammenstehst. Ja, leck mich am Arsch. Gibt's denn was Geileres? So dei letztes Klargeld zusammensammelst und da das dann holst als Kind. Oh, mega. Ja. Ich find, das ist auch so richtiger Kinderreichtum, wenn du so eine Tüten hast mit so einer gemischten Gummibärle-Tüten so rumlaufst, das ist so, oh, mega. Hab ich euch schon mal die Geschicht von meiner 5-Euro-Gummibärli-Tüten verzählt? Na, was war? Also als Kind hat man ja kein Gefühl für Geld. So. Und bei mir im Dorf, wo ich aufgewachsen bin, ja, jetzt haben wir ein sehr gutes Gefühl für Geld. In dem Dorf, wo ich aufgewachsen bin, hat's einen Badeweiher gegeben mit einem kleinen Kiosk, wo man sich eben auch so eine gemischte Tüten hat zusammenstellen lassen können. Und ich hab halt 5 Euro gehabt und hab gedacht, jetzt hol ich mir so eine Tüten und hab gesagt, ich hätt gern Gummibärli für 5 Euro. Und da hat ja ein Gummibärli, keine Ahnung, ein Zehnerl gekost oder so oder noch viel weniger. Und dann hat sie gesagt, ja, was möchtest du denn? Und dann hab ich gesagt, ja, einfach alles ein bissel gemischt. Und dann hat die halt eine riesen Tüten für mich gemacht, weil ich gesagt hab, ich möcht für 5 Euro Gummibärli. Und ich hab mich gefühlt, auf der einen Seite wie die Krasseste und auf der anderen Seite waren aber alle anderen Kinder so, hä, warum kaufst du dir so viel? Und dann war ich so, Du hast jetzt dann 50 Gummibärle gehabt wahrscheinlich, ja, wie krass. Ja. Also, es war eine sehr große Tüten. Es war toll, war ein toller Moment. Wollte ich eigentlich nur schnell erzählen. Ich gern dei Freundin gewesen. Ja. Ich hab natürlich auch geteilt. Schade, dass ich das jetzt nicht krieg. Tja, aber schade. Okay. Und auf Platz 1 der besten Schwimmbadmomente meines Lebens ist tatsächlich, und das ist nicht gelogen, der gestrige Tag, der gestrige Auftritt. Ja. Eigentlich auch der ganze Tag, weil es das Einzige, was halt so richtig, richtig geil ist am Selbstständigsein, ich mein, es gibt da echt viel, viel schlechte Seiten. Aber das Geilste für mich ist, dass man sich halt auch die Leute, mit denen man zusammenarbeitet, in der Regel komplett selber aussuchen kann. Und das hatt ich doch gestern. Mein Team bestand aus meine besten Freundinnen, aus super coole Brassmädels, meine Agentur, die ich auch über alles lieb, mit denen es auch immer total lustig ist. Das war doch nur schön. Dann war noch meine Family da. Ja. Also von dem her, na, echt richtig, richtig cool. Nur coole Leute da. Ja. Auch die Leute, die in der Therme Erding arbeiten, sind ja auch voll die Mäuse. Also es war echt super, super, super schön. Vielen Dank für diesen schönen Schwimmbad-Moment, sehr langen Moment. Ja, schön. Liebe Wellensittiche, ich hoff, ihr habt jetzt auch an eure schönsten und schlimmsten Schwimmbadmomente denken müssen. Schreibt uns das doch gerne mal in die Kommentare, was das war. Und auch meine Anfangsfrage hätte ich gerne auch von euch beantwortet. Das ist mir auch noch wichtig. Ja, das war gut. Also lieber Asche und Zigaretten im Bier oder Pisse. Dann kommen wir jetzt zu unserem Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, ihr seid doch schon wieder unfassbar aufgeregt. Wer ist diese Woch der Wellensittich der Woche? Eure kleine Herzen schlagen in eurer Brust, eure kleinen Flügel flattern. Aber flattert's nicht zu fest, denn Vorsicht, der Wellensittich der Woche ist in dieser Woche der Leo. Und der Leo ist nicht ein gewöhnlicher Zuhörer, Zuschauer, sondern ein sehr besonderer. Der Leo ist nämlich ein Kater. Der Kater von der Melanie. Melanie hat uns nämlich schon vor einigen Wochen einen sehr schönen Kommentar geschrieben. Den hat Ress rausgesucht, glaub ich. Ja. Und zwar schreibt uns Melanie: Mein Kater Leo, 17 Jahre alt, hauptberuflich Grantler, schon mal sehr sympathisch, ist euer größter Fan. Bei Filme und Serien verlässt er konsequent den Raum, aber euch schaut er immer fasziniert bis zum Ende an. Und da sagen wir, wir daten di aa gern anschauen, Leo. Schick doch mal ein Foto, Melanie. Auf jeden Fall. Ja, auf jeden Fall. Und bei der letzten Folge hat Melanie wieder kommentiert, dass der Kater Leo wieder voll begeistert war von dieser Folge. Deswegen ist es doch jetzt sowas von angebracht, dass der Kater unser Wellensittich der Woche ist und hoffentlich in seinem hohen Alter keine Vögel mehr fangt. Juhu! Ja. Danke, Leo, für dein Support. Ja. Danke. Melanie, sagst dem Leo ganz, ganz herzliche Grüße. Und vielleicht kannst du uns Leo sei Adress schicken, dann kriegt er sei Wellensittich der Woche Geschenk vom Briefsittich zugestellt. Vielen Dank. Merci. Merci. Leo. Leo. Leo, ich wollt dir nur Folgendes sagen. Aha. In diesem Sinne, liebe Wellensittiche, haben wir's wieder. Ja. Ja. Knutscht doch eure Katzen von uns und auch eure sonstigen Haustiere. Ja. Auch wenn es euer Partner ist. Ich hoff, ihr halt's en nicht in einem Käfig. Ich hoff, ihr halt's en in einem Käfig. Ich hoff, ihr halt's generell eure Tiere nicht in Käfigen. Gut. Also nachher. Ich hoff, ihr halt's niemand im Keller im Käfig. Liebe Grüße nach Österreich, weil da hören uns ja viele. Und ich hoff, ihr halt's jetzt endlich euer Maul. Auf Wiederhören. Servus. Also dann. Besser ist es. Also nachher. Also dann, macht es gut. Wir küssen noch eure Schnäbel. Bis zum nächsten Mal. Servus. Bis nächsten Donnerstag in eure Ohren innen drin. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.